अस्सलाम वालेकुम। एक दुआ करें। आमीन। अस्सलामुअलैकुम। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर।
أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle: Ich bin gesandt worden, um den Glauben zu stärken und Gottes Dasein den Menschen zu beweisen. Damit, weil die Zustände des Glaubens der Menschen ist sehr schwach geworden und der Mensch zeigt durch seine Taten, wie er an die Dinge der Welt glaubt. So ein Glauben hat er nicht an Gott und an das Jenseits. Man sagt vieles, aber im Herzen überwiegt die Liebe zur Welt. In diesem Zustand fand Jesus die Juden. Es ist eine Besonderheit bei Glaubensschwäche. Die moralische Lage der Juden war auch so. Auch in meiner Zeit ist so die Situation. Und ich bin gesandt worden, damit die Zeit der Wahrheit und des Glaubens wiederkommt. Diese Dinge sind der Zweck meines Daseins. Der Himmel wird wieder näher kommen, nachdem er weit weg gezogen war. Wir alle sagen, wir haben Treugelübde abgelegt an der Hand des verheißenen Messias. Wir sollten sehen, inwieweit wir den Zweck des Kommens des verheißenen Messias erfüllen. Der verheißene Messias sagt, ich bin gekommen, um den Glauben zu stärken. Wir sollten uns überprüfen, ob unsere Glauben in Richtung Stärke sich bewegen. Und Glaube wird
gestärkt durch den Beweis an Dasein Gottes und nicht an weltliche Dinge, an weltliche Interessen zu glauben. Man verlässt sich sehr auf die Weltlichkeit. Diese Überzeugung, die man für Gott haben sollte, ist selten. Und die Welt und die weltlichen Menschen und die weltlichen Dinge sind wichtiger geworden. Wenn wir um uns herum schauen, so ist auch die Situation überall. Aber um uns herum zu schauen, sollte nicht dazu dienen, dass heute die Welt an die Weltlichkeit glaubt. Man sollte auch schauen und deswegen schauen, dass wir uns überprüfen, ob wir an die weltlichen Mittel mehr glauben oder an Gott. Wenn wir nach dem Bett Gott nicht so erkennen können, wie es sein sollte, so ist unser Bett nutzlos. Uns als Ahmadi zu bezeichnen hat keinen Wert, wenn wir heute uns darum sorgen, unsere Vorgesetzten, weltlichen Vorgesetzten zu freuen. So erfüllen wir nicht unbedingt den Zweck des Kommens des verheißenen Messias. Wir erfüllen nicht das Versprechen, das wir ihm gegenüber abgegeben haben. Wenn wir den weltlichen Riten dem Glauben vorziehen, dann sind wir nur dem Namen nach Ahmadi. Der verheißene Messias sagt, man kann vieles sagen, dass man an Gott glaubt, und wir würden Gott als das höchste Wesen anerkennen und Gottes Liebe überwiege alle anderen Dinge, aber in den Herzen überwiegt die Liebe zur Welt. Wenn wir in unsere Umgebung schauen, auf Muslime oder andere, jeder ist versunken in die Liebe zur Welt. Die sinnlosen Dinge und Schamlosigkeiten der Welt hat das Gedenken Allahs zurückgedrängt, und die Muslime haben die Pflicht, 5-mal am Tag zu beten, und um Gottes Zufriedenheit zu erlangen. Aber in Wirklichkeit ist die Situation ganz umgekehrt. Das Gegenteil ist der Fall. Wenn Ahmadi dann auf andere schaut, dann sollte er zuallererst auf sich selber schauen, inwieweit wir unsere Gebete entsprechend den Geboten Gottes verrichten oder nicht. Ob wir entsprechend den Geboten Allahs unsere Gebete vollbringen oder nicht. Wenn nicht, dann verneinen wir den Anspruch des verheißenen Messias, er sei gekommen, um den Glauben an Allah zu stärken. Und er sei gekommen, um die Welt zur Wahrheit zu führen. Und er sei gekommen, den Himmel wieder zur Erde heranzuführen.
dass eine Beziehung entsteht zwischen Himmel und Erde. Durch Mangel an guten Taten wird der Anspruch des verheißenen Messias nicht verneint, aber wir haben keinen Anteil an der Huld und an den Segnungen, die durch den verheißenen Messias in die Welt gesetzt worden sind. Unser Glaube ist nur ein Lippenbekenntnis. Statt dass jeder auf den anderen schaut, wer der andere macht, wie ist sein Glaube, wie ist seine Taten, welche Schwächen er hat. Jeder Ahmadi sollte sich selbst überprüfen, was er tut und inwieweit er sein Versprechen erfüllt, inwieweit er den Zweck erfüllt, mit dem der verheißene Messias gekommen ist und inwieweit er gute Taten vollbringt und inwieweit er seine Moral verbessert, inwieweit er sein Versprechen erfüllt, dass er dem Glauben Vorrang einräumen wird vor der Welt. Der verheißene Messias hat uns 10 Bedingungen des Bait mitgeteilt. Wenn ihr Mitglieder meiner Gemeinde werden wollt oder wirkliche Mitglieder werden wollt, dann müsst ihr eine enge Beziehung mit mir aufbauen, und das ist dann möglich, wenn ihr diese 10 Bedingungen erfüllt und diese wiederholt, damit eure Glauben stärker werden und eure Moral sich entwickelt. Der verheißene Messias hat bei verschiedenen Gelegenheiten dringend uns ermahnt, ihr gehört zu meiner Gemeinde, ihr sagt, ihr habt Bait gemacht, aber wenn ihr als Ahmadi bezeichnet werdet, aber ihr euch nicht ändert, merklich ändert, dann besteht kein Unterschied zwischen euch und den anderen. Also wir sollten versuchen, dass unsere guten Taten auf der Stufe sind, wo der verheißene Messias sie sehen wollte. Einige Ermahnungen an diejenigen, die Bait machen, hat der verheißene Messias bei verschiedenen Gelegenheiten gemacht. Diese werde ich erwähnen. Der verheißene Messias sagt, Bait äußerlich bringt keinen Vorteil. Einem solchen Bait teilzunehmen, Gottes Segen bringt nicht so ein Bait, ein äußerliches Bait. Und die Segnungen, die dem Baitmachenden bestimmt sind, die werden einem zuteil, wenn er sich entwickelt und mit Liebe und Aufrichtigkeit eine enge Beziehung mit dem aufbaut, dessen Bait man gemacht hat. Also diese Beziehung muss vertieft werden, diese persönliche Beziehung. Wenn diese Beziehungen ein Sucher nicht vertieft, also der Bait gemacht hat, wenn er seine Beziehung nicht vertieft und verfestigt und nichts tut dafür, er soll also eine Beziehung zu Allah und zu demjenigen, bei dem er Bait gemacht hat. Dann ist sein Bait nutzlos.
dann ist sein Bedauern nutzlos. Die Beziehung von Liebe und Aufrichtigkeit muss verbessert werden und man muss eine Ähnlichkeit entwickeln zu dem, dessen Beit man macht. Und in den Taten und in Glaubensdingen. Das heißt, bei dem sie Beit gemacht haben, sie sollten so sich verhalten wie er und so glauben wie er. Und man sollte beten, sich dem Gottesdienst zuneigen. Von morgen bis abends sollte man rechnen, überprüfen. Und man sollte versuchen, also die Wahrheit und Gottesdienst versuchen zu erlangen und sollte überprüfen von morgen bis abends, was man erreicht hat. Glaubt nicht, dass ihr durch das äußerliche Beit Gottes Zufriedenheit erlangen könnt. Das ist nur das äußere Fleisch, der Kern fehlt. Es gibt eine Schale und da drin ist ein Kern und die Schale hat keinen Nutzen. Es gibt solche, die haben keinen Kern in sich. Die sind wie luftige Eier von Hühnern, die keinen Kern haben, kein Eigelb haben und kein Eiweiß haben. So sind sie. Genauso sind die Menschen, die Beit machen und beanspruchen zu glauben. Wenn sie den Kern dieser beiden Dinge nicht in sich haben, also wenn sie nicht die Wahrheit von Beit und Glauben kennen, dann sollte er sich fürchten. Er wird dieses Ei zerstört werden und weggeworfen werden. Genauso, wer beansprucht, Beit und Glauben zu haben, er sollte überprüfen, ob er eine Schale ist oder einen Kern aufweist. Glaube, Liebe, Gehorsam, Beit, Hingabe, wenn er denkt, das sei nicht richtig, also er muss Überzeugung all das ist also Behauptung von ihm. Also nach dem Beit sollte auch der Glaube stärker werden und die Liebe stärker werden. Die Liebe zu Allah sollte größer sein als alles andere und das hat auch Allah gesagt. Und dann durch die Liebe zu Allah sollte auch die Liebe zum Propheten wachsen und die Liebe zum feisten Messias und zum Khilafat. Und untereinander sollte man Liebe entwickeln. Dann sagt der feiste Messias, der Gehorsam sollte besser werden und Gehorsam heißt nicht, dass die Entscheidungen von Nizam al-Jamaat akzeptiert werden, die einem gefallen und die nicht gefallen. Gegen die bringt man Vorwände vor. Dieses Beit, wenn das richtig ist, dann muss auch der Gehorsam vollkommen sein. Also dieses Anspruch von Beit und der Anspruch zu glauben, der Anspruch, gute Taten zu vollbringen, es kann nur dann richtig sein,
wenn man erkennt, dass man nichts mehr hat nach dem Beit, sondern alles gehört Gott, was ich habe, und für seinen Glauben, für seine Religion. Und das ist der Zweck von Beit, dass man sich selbst verkauft. Dann sagt der Verse Messias einen Freund ermahnend, vergesst nicht, nach dem Beit sollte man sich verändern. Wenn nach dem Beit, wenn man sich nicht verändert nach dem Beit, dann ist das eine Missachtung. Das ist wie sich lustig machen über das Beit. Das ist Respektlosigkeit gegen den Beit. Beit ist kein Kindergarten. Es ist kein Kinderspiel. Beit hat eine Forderung an uns. Nur derjenige macht Beit, der sein früheres Leben praktisch aufgibt und ein neues Leben beginnt und er in jeder Gelegenheit sich verändert. Durch die Gnade Allahs hat Gott dem verheißenen Messias auch heute noch solche Aufrichtigen gegeben, die nach dem Beit sich verändern. Und die Fremden, die anderen geben zu. Ein Muballigh aus Burkina Faso, der schreibt, einmal Dinia, ein Ort dort, er besuchte diesen Ort und diese Jamaat ist an der Grenze von Mali. Dort sind die Wahhabiten sehr stark. Der Imam der Moschee, Yaqubis Sahib, sagte mir, es gibt hier sehr viel Verfolgung. Er ist Imam der Moschee, aber er ist nicht wie die pakistanischen Mullahs, er sagt die Wahrheit. Er sagt, trotz der Verfolgung akzeptieren wir, dass in diesem Dorf 3 beste Muslime sind und die 3 Muslime sind ein Vorbild für uns und das sind die 3 Muslime, die zur Ahmadiyya-Gemeinde gehören. Und die Gegner sind gezwungen, das zuzugeben. Und durch die Gnade Allahs, nach dem Eintritt in die Jamaat, verändern sich die Menschen auf wundersame Weise. Sie, die Beit machen, die werden Vorbild für andere und das öffnet dann Toren für andere Tabligh zu machen. Jeder Einzelne von uns, das so tun, muss so ein Vorbild sein, dass die Menschen aufmerksam werden, dass dadurch Wege zum Tabligh geöffnet werden. Wie der verheißene Messias Islam sagt, man sollte versuchen, jene Standards zu erreichen, Stufen zu erreichen, auf die er uns hingewiesen hat. Der verheißene Messias schreibt über einen wahrhaften Ahmadi, es ist bindend, dass der Mensch einen solchen Zustand aufweist, dass selbst die Engel mit ihm die Hand schütteln. So sollte unser Beit wirken. Das sollte das Beit bewirken. Dass die Majestät Gottes und die Furcht Gottes immer das Herz überwältigt. Wenn ihr wie die Weltlichen lebt, dann wird das euch nicht nutzen, dass ihr an meiner Hand Reue gemacht habt. Diese Reue erfordert einen Tod, damit ihr im neuen Leben ein neues Leben, eine neue Geburt erfahrt. Durch meine Beit, bei meinem Bett will Gott, dass man mit dem Herzen mich anerkennt. Wer wahrhaftig mich anerkennt und Beit macht, Gott vergibt ihm seine Sünden
Und er ist so neu geboren wie ein Kind, das neu auf die Welt gekommen ist. Also das ist die Reue und das ist die gute Veränderung, um die sich jeder bemühen sollte. Wer in diese Gemeinde eintritt, sein Zustand sollte ganz anders sein. Er sollte ein neues Leben verbringen und sollte nicht so sein wie früher. Dann sagt manche, an einer anderen Stelle sagte der Messias, man soll verstehen, was Beit ist und das praktizieren. Und die Wirklichkeit des Beit ist, dass der Mensch sich auf wahrhaftige Weise verändert und Gott fürchtet und dass man das Ziel erkennt und ein reines Vorbild wird. Wenn das nicht erreicht wird, dann hat das Beit keinen Sinn. Ein Beit wird das für ihn zu mehr Strafe führen. Er hat ein Versprechen eingegangen und trotzdem war er ungehorsam. Es ist notwendig, dass man die Wirklichkeit des Beit versteht. Jemand hat Beit gemacht an der Hand des feisten Messias. Wenn jemand den Zweck nicht versteht oder sich darum nicht kümmert, dann ist sein Beit nutzlos. Er hat seine Hand in meine Hand gelegt und Beit gemacht. Und vor Gott hat das keine Bedeutung. Ein anderer ist 1000 Meilen entfernt, aber macht ein wahrhaftiges Beit. Er hat nicht seine Hand in meine Hand gelegt, er ist weit entfernt, aber er hat den Sinn des Beits verstanden. Dann hat er sein Versprechen auch eingehalten und hat sich verbessert, seine Taten verbessert. Und er ist besser als derjenige, der die Hand in die Hand gegeben hat. Und er hat den Zweck des festen Messias erfüllt. Es ist also notwendig, die Bedeutung von Beit zu verstehen, die Wirklichkeit des Beit zu verstehen. Wie schon gesagt, Beit wird man verstehen, wenn man die 10 Bedingungen einhält oder versucht einzuhalten, die der feiste Messias beschrieben hat, aufgestellt hat. Ich habe ein Beispiel gegeben. In Afrika leben Menschen in weit entfernten Gegenden und sind Vorbilder für ihre Umgebung. Und die Gegner sind gezwungen zuzugeben, dass wahrhaftige Muslime nur in Ahmadis zu sehen sind. Das sind die Vorbilder, die wir sein sollen. Ich gebe andere Beispiele, die Beit gemacht haben. Eine Bedingung des Beit ist, dass die Beziehung der Liebe und Brüderschaft mit dem feisten Messias besser sein soll, stärker sein soll als alle weltlichen Beziehungen. Es gibt Menschen, die in weit entfernten Gegenden leben und das zugeben. Und wenn die Gelegenheit dazu da ist, sieht man, wie ihre Herzen voller Glauben sind. Leute, die in russischen Ländern Beit gemacht haben, sie kommen in ihrem Glauben sehr weit. Einige von ihnen haben auch an der Jalsa Qadian teilgenommen und nach ihrer Rückkehr kamen sie in ihrem Land an und schickten ihre Eindrücke. Ein Herr schreibt, über den heiligen Ort habe ich im Buch gelesen und im Fernsehen gesehen. Als wir aber dort ankamen, die Umgebung, die in der Zeit des verheißenen Messias war, diese Situation haben wir gespürt und es war sehr leicht hier zu atmen und man war abgeschnitten von der Weltlichkeit und man versank sich in die Liebe zu Gott
was man dort empfand, das kann man schlecht beschreiben, ist unmöglich zu beschreiben. Wie einer schreibt, durch die Gnade Allahs hatte ich die Gelegenheit, nach Qadian zu gehen und dem feisten Messias die Grüße des heiligen Propheten zu übermitteln. Ich habe in Russland dürfen Sie also kein Asan hören, und er hat zum ersten Mal Asan gehört. Ich habe mein Gepäck hingestellt und kam in die Moschee. Vielleicht ist es die Moschee des feisten Messias, und habe ich dort 2 Rakat gebetet und einen Bruder gefragt, ist das die Moschee des Imam Mahdi? Er sagte, nein, das ist Darul Anwar Moschee. Er ging und teilte das den anderen Brüdern mit. Also Fajr haben wir in dieser Moschee gebetet. Und dann gingen wir zum Grab des feisten Messias und beteten dort. Ich war so voller Dankbarkeit gegenüber Allah, die nicht in Worte fassen kann. Danach gingen wir in Qadian herum, Baitul Fikr, Baitul Dua, und das Haus, wo der feiste Messias geboren wurde und lebte, wo er fastete. Und wir gingen auch in die Nur-Moschee. Die Lage war so, der Zustand war so, es war unbeschreiblich. Wir besuchten alle Orte und ich denke, ich bin sehr glücklich. Also das sind die Menschen, die in verschiedenen Ländern leben. Es gibt auch welche, die diese Gelegenheit nicht haben, nach Qadian zu reisen, aber sie sind voller Aufrichtigkeit. Ich bekomme ihre Briefe und man wundert sich über ihre Liebe und ihre Aufrichtigkeit. Sie kümmern sich mehr um ihre Spiritualität als um ihre weltlichen Dinge. Aus Indonesien waren auch viele Menschen da und sie haben eine lange Reise auf sich genommen. Es gab welche, die nicht einmal Geld hatten zu reisen. Sie haben ihr Vermögen verkauft, ihr Stück Land verkauft, um diese Reise zu bezahlen. Und Sie haben nicht gesagt, bitte beten Sie für unsere weltlichen Bedürfnisse, sondern Sie haben gebetet, gebeten für Ihre Kinder. Und so haben sich Männer ausgedrückt und auch die Frauen. Und die Liebe zum Khilafat war grenzenlos. Und Liebe und Brüderlichkeit war nur für Allah. Ein Beispiel lege ich, das zeigt, wie der Glaube vorgezogen wird den weltlichen Dingen. Aus Frankreich teilt ein Herr mit, ein Mobile, sucht Arbeit seit 3 Monaten. Als ihm gesagt wurde, dass die Jahresversammlung Deutschland Ende Juni stattfinden wird und Khalifatul Masih wird auch an dieser Jalsa teilnehmen, da sagte er, er will auf jeden Fall an dieser Jalsa teilnehmen und es ist sein Wunsch, Azur zu treffen, Khalifatul Masih zu treffen. Also am 2. Juni, als man ihn kontaktierte, sagte er, heute habe ich einen Job gekriegt. Wenn ich am Anfang nicht hingehe, dann werde ich wahrscheinlich gekündigt. Er ist ein neuer Ahmadi und wie die Situation ist, die wirtschaftliche Situation in Europa, und man findet es sehr schwierig, einen Job. Viele Menschen sind arbeitslos, aber trotzdem hat er gesagt, er will auf jeden Fall zur Jalsa fahren, selbst wenn er seinen Job verliert. Ich werde auf jeden Fall hingehen, um Khalifatul Masih zu treffen. Also hat er an der Jalsa teilgenommen, Alhamdulillah, und hat ein Bait gemacht, persönlich.
Und aus Mali schreibt ein Muballigh, eine Dame, neu beigetretene, ein Herr, er wurde zum Meeting eingeladen, Khudam Lemdia Meeting, er hatte ein wichtiges Meeting in seiner Firma, und wenn er daran nicht teilnehmen würde, dann könnte ihm gekündigt werden. Er kümmerte sich nicht darum und nahm an dem Meeting teil, und nach dem Meeting der Jamaat ging er zum Meeting, war es zu spät. Und es war zu befürchten, dass der Besitzer der Firma sich sehr ärgert. Der Chef freute sich sehr über seine Arbeit und schenkte ihm ein Motorrad. Also er glaubt fest daran, dass er dieses Geschenk wegen der Segnungen des Ahmadiyyat erhalten hat. Also das ist ihre Aufrichtigkeit, dem Glauben Vorrang zu geben vor der Welt. Und Gott hat ihm gegeben. Auf der Jalsa habe ich Leute getroffen, die ich kenne, sie waren aus Fiji. Sie haben ihre neuen Jobs gekündigt und haben an der Jalsa teilgenommen. Es gab solche, die wegen ihres Jobs oder während kleinerer Probleme nicht an der Jalsa teilgenommen. Sie hätten an der Jalsa teilnehmen müssen. Dann Beispiel der Aufrichtigkeit eines Menschen, der ganz weit entfernt lebt, wie gern er sich religiöses Wissen aneignen wollte und Gott wie ihm Segen gegeben hat. Umar Sanghari aus Elfenbeinküste, er schreibt, nachdem ich beigetreten war, zeigte Allah mir viele Zeichen über den feisten Messias. Das ist der Zweck des Baits, dass eine persönliche Beziehung zu Gott, dadurch wird mein Glaube stärker. Und Jalsa Elfenbeinküste kam und ich hatte kein Geld, um zu reisen, und ich betete zu Allah, oh Allah, dein Mahdi ist wahrhaftig und ich will zu seiner Jalsa fahren. Das ist die Wichtigkeit der Jalsa, und jeder sollte so, stell du mir die Reisekosten zur Verfügung. Also ein anderer Freund äußerte den Wunsch, und es gab nur noch 2 Tage vor der Jalsa. Ich hatte keine Mittel, um zur Jalsa zu fahren. Ich betete weiter. Dann musste ich zu einem Dorf reisen. Ein Mann traf mich dort und sagte mir, ich warte seit gestern auf Sie. Er gab mir 20.000 Franken und sagte, das sind für Sie. Gott hat dem anderen eingegeben, dass er ihm Geld geben soll. Ich nahm das Geld und dankte Allah, und 16.000 Franken zahlte ich für die Reise und 4.000 für die Kosten. Das ist die Gnade Allahs, die den Glauben stärkt, wie er selbst auch schreibt. Nach dem Bayt hat er sich verändert, und nach dem Bayt sind sie dazu geneigt, sich Gott zuzuwenden und zu Gott zu beten. Und Gott hat sein Gebet angenommen. Also
können da Zweifel entstehen in den Herzen solcher Menschen? Diese Leute werden immer stärker werden in ihrem Glauben und das werden sie auch ihren Kindern sagen, auch deren Glaube wird stärker werden. Und Ahmadi, wie der feste Messias sagte, man soll sich verändern und Gottes Gebote erfüllen, dann wird euer Glaube erkannt werden. Nun, Ahmadis, die in Europa, nun ein Mädchen, das in Europa lebt, wie Gott ihr Erfolg gab bei dem Schutz ihres Glaubens und sie segnete. Schweizer Mubalirin teilt mit, dass ein Mädchen, sie war in der Ausbildung und 3 Tage musste sie in einer Firma arbeiten. Sie war alleine Muslima in dieser Firma. Sie hatte da Möglichkeit zu beten. Als sie ihren Kurs begann, die Firma machte sehr viel Gewinn. Sie gewann viele Kunden. Die Firma musste viele Angestellten einstellen. Dort gab es Schule und in der Schule musste sie am Sport teilnehmen und sie wurde gezwungen oder man hat Druck auf sie ausgeübt, sie soll am Schwimmunterricht teilnehmen. Sie lehnte es ab. Die Schule oder diese Hochschule wollte sie zwingen dazu. Die Schule teilte das der Firma mit und die Firma übte auch Druck aus auf sie. Wenn du nicht zum Schwimmunterricht gehst, dann werdest du gekündigt. Aber sie hielt fest an ihrem Glauben, okay, wenn sie mich kündigen, aber ich kann das nicht tun. Also, sie wurden immer härter und das Mädchen hat der Firma mitgeteilt, dass sie ihre Arbeit nicht fortsetzen kann. Sie ging zu einer privaten Hochschule. Als sie die Firma verließ und Gott zeigte ein Zeichen und das Profit der Firma wandelte sich in Schaden und der Profit wurde immer geringer und wurde zu einem Verlust. Letztlich, als sie ein Meeting durchführten, um über die Gründe zu erfahren für diesen Verlust, und ein Manager der Firma sagte, es war ein Gebet eines Unschuldigen, das uns schadet. Einer teilte ihr mit, dass man hat ein paar Tage über dich gesprochen, dann hat man dich vergessen, aber beim Meeting hat jemand gesagt, das war ein Gebet eines Unschuldigen gegen uns und jeder denkt, du bist die Unschuldige, die wir gezwungen haben, aus der Firma zu gehen. Also diese Frau, diese Manager, sie wurde entlassen und Gott hat sie gesegnet, das Mädchen, und sie hat ihre Hochschulausbildung beendet. Und sie hat Gottes Wohlgefallen und Gottes Zufriedenheit bevorzugt. Und das ist hier eine Lehre für auch unsere Mädchen, dass sie dem Glauben Vorrang einräumen. Und dann wird Gott segnen, dass man alles akzeptiert, was hier vorgeschrieben wird. Die guten Dinge sollte man sich aneignen. Die jungen Menschen sollten das wissen. Die guten Dinge sollte man sich aneignen und die schlechten. Denn den Mädchen ist es nicht verboten zu schwimmen. Aber die Mädchen sollten unter Mädchen das tun. Es ist wichtig, es ist gut, wenn man schwimmen kann.
Meine Oma teilt mit, damals gab es kein Swimmingpool, Schwimmbäder, aber sie konnte sehr gut schwimmen. Vor 100 Jahren konnte sie sehr gut schwimmen und sie konnte auch gegen den Strom schwimmen und auch Frauen, also aus der Jamaat, können schwimmen und man sollte organisieren, dass Mädchen unter sich sind beim Schwimmen. Und das ist möglich und ich habe das beobachtet. In Europa hat man sich darum bemüht und das war dann möglich. Ein aufrichtiger Freund, der ein Richter ist auf dem Hohen Gericht, Said Kaku, er wurde zum Richter an dem Berufungsgericht. Man hat ihm über ihn geschrieben, er war niemals korrupt. Wenn er ein Urteil gesprochen hat, dann ist er nicht einmal bereit, ein Geschenk anzunehmen. Und Ghana Anwaltskammer erkennt sie als einen ehrlichen und unkorrumpierbaren Richter an. Und das ist eine Revolution, die der feiste Messias ausgelöst hat. Und die ausgelöst haben, die an den feisten Messias glauben. Schauen Sie die Situation in Pakistan. Manche Richter treffen eine Entscheidung und wenn sie unter Druck geraten, dann verändern sie ihre Entscheidung, revidieren sie ihre Entscheidung. Gegen die Jamaat haben sie erstmal für die Jamaat entschieden und dann unter Druck die Jamaat die Entscheidung revidiert. Und jeder Ahmadi sollte versuchen, so eine Ehre zu erhalten, dass keiner etwas gegen ihn sagen kann, Finger auf ihn zeigen kann. Unter den Bedingungen des Bayt ist eine, dass man den Mitmenschen helfen soll mit den gottgegebenen Fähigkeiten. Ein Politiker, ein Präsident von Sierra Leone, sagte in seiner Ansprache an der Jahresversammlung, ich bin sehr froh, dass nicht nur an dem Programm der Jamaat teilnehme, sondern an einem wichtigen Programm für meine Nation. Ich bin gekommen, um diese Jamaat zu würdigen als Präsident. Ich will euch auch mitteilen, dass die Jamaat sehr geehrt wird von Regierung und von der Bevölkerung. Das Motto der Jamaat, Liebe für alle, Hass für keinen, dass Jamaat nicht nur äußerlich und mündlich praktiziert, sondern das auch wirklich in die Tat umsetzt. Sie sorgen für Bildung in der Bevölkerung und dafür haben sie Schulen eröffnet und ohne Unterscheidung von Religion und Nation können Menschen an den Schulen Bildung genießen. Und sie haben auch Hospitäler, Krankenhäuser eröffnet für die Gesundheit der Bevölkerung und jeder hat Vorteil durch diese Krankenhäuser. Und ich bin überzeugt, wir sollten die Gemeinde unterstützen und ich bin als Präsident hier und ich will Sie beglückwünschen für Ihre Dienste. Wir sind froh über Ihre Unterstützung und wir sind Ihnen dankbar. Und seitdem dieser Einfluss der Jamaat wächst, da gehen jetzt Leute hin aus anderen Regierungen. Wir wollen hier Schulen öffnen und wollen euch unterstützen. Möge die Gerechtigkeit dieser Menschen bleibt.
dann die Fremden teilen mit, wie aber diese an die Religion einhalten, die Gebote Allahs und des Propheten einhalten. Ein Politiker sagte bei der Jalsa Salana, ich habe oft an der Jalsa Salana Großbritannien teilgenommen. Ich weiß, die haben hohe Qualitäten und dass sie die islamische Lehre umsetzen und praktizieren. Und die Zukunft des Islams wird durch die Gemeinde, Ahmadiyya-Gemeinde aufgebaut werden. Wenn wir keine Mitglieder der Jamaat werden, dann sollten wir nicht Missverständnisse und falsche Dinge über die Jamaat sagen. Wenn man die Texte liest der Jamaat, dann stellt man fest, dass wenn jemand den heiligen Propheten auch wahrhaftig liebt, dann ist es die Gemeinde. Wer an der Jalsa Salana teilnimmt, der wird sagen müssen, dass die Zukunft des Islam in der Hand der Ahmadiyyat ist. Und das ist der Zweck der Ahmadiyyat und so sollte es sein, dass selbst dass die anderen sagen, dass Ahmadis die Gebote des Islams praktizieren. Eine Dame aus Spanien teilt mit, sie hat mir geschrieben, ich lebe mit meinem Ahmadi-Ehemann, sie sind und mit meiner Schwiegerfamilie und diese Familie ist nicht Ahmadi und sie machen üble Nachrede über andere und ich gebe auch, nachdem ich Bayat gemacht habe, gebe ich meine Hand nicht einem Mann und deswegen habe ich auch Probleme mit dieser Familie und ich und mein Mann sind geduldig und beten Sie dafür, dass ich und mein Mann in Freiheit und ohne Probleme die ihre Lehre von Ahmadiyya, des weißen Messias, umsetzen können, leben können. Manche sagen, die Frauen sagen, wir müssen den Männern die Hand geben. Die Männer sollten das auch vermeiden. Sie sollten bemühen oder versuchen, dass sie den Frauen nicht die Hand geben. Wenn sie Gottes Segnungen sammeln wollen, dann müssen sie auch jedes kleine Gebot praktizieren, einhalten. Dann ein Herr schreibt aus Indien, aus Jamaat Chetiala, kamen nicht Ahmadi Gelehrte und einige Gewalttäter haben die Moschee angegriffen und in Besitz genommen. Sie sagten, wir werden diese Moschee führen. Wenn ihr wollt, könnt ihr in dieser Moschee beten. Aber die Menschen hatten solches Ehrgefühl für die Jamaat. Kein einziger hat es akzeptiert, hinter ihnen zu beten. Und jeder hat es abgelehnt, hinter ihnen zu beten. Und Ahmadis waren standhaftig. Das ist auch ein Beispiel. Die Leute, die den Imam nicht akzeptieren, den Imam, den Gott geschickt hat, der entsprechend den Prophezeiungen des heiligen Propheten gekommen ist, wie kann man so einen zum Imam machen, der den Imam der Zeit ablehnt? Wir wollen nicht Menschen zufriedenstellen, sondern Gott zufriedenstellen und deswegen sollte man da vorsichtig sein.
glücklich sind jene, die die Wirklichkeit des Bait verstehen und die sich zum Guten gewandelt haben und sich auch darum bemühen. Möge Allah, dass jeder Einzelne, möge Allah befähigen oder ermöglichen, dass jeder Einzelne von uns das Recht des Baits erfüllt, dem Bait genügt. Dass wir den Islam des heiligen Propheten verstehen. Der verheißene Messias sagt, ich weiß, es ist nicht meine Aufgabe, dass die Leute diese Worte beherzigen. Noch habe ich ein Gerät, diese Worte, dass die Menschen diese Worte beherzigen. Dann sagte der verheißene Messias, es gibt Tausende, die sehr mich lieben und aufrichtig sind, aber sie sind wegen ihrer Gewohnheit aus menschlicher Schwäche, sie haben so viel Anteil an der Weltlichkeit, dass sie den Glauben vernachlässigen. Sie sind, so erklärt, sie lieben und sind aufrichtig, aber zeigen manchmal Schwäche. Diese Schwächen sollten auch beseitigt werden. Ich meine, man sollte rein werden und selbstlos werden und für den Glauben weltliche Dinge als nichts gelten. Dinge, die eine Trennung von Gott herbeiführen. Solange diese Situation oder man nicht erreicht, dann ist der Mensch gefährdet. Also man sollte sich selbst überprüfen, man sollte sich so verändern, wie Gott es will. Möge Allah Ta'ala uns dazu in die Lage versetzen. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر